Howdy! Heute mit einem besonderen Stand. Westfest sieht der Wind. Wie sie führt Joharho Logan und die Musik ist von Gregory Nieder und André Pierstwin. Der Film basiert auf dem Musical Pain You Wagon von Gregory Lohny und Ellen J. Lehner. Die Goldsucher Ben und Partner teilen sich als echte Partner alles. Die Arbeit, das Spiel und eine schöne Frau. Mehr oder weniger. Istvod und Marvin singen selber. Der Gesang klang auch sehr gut. Das Lied Long Ring Star war Slavin. Sie wurde zumindest bei uns in Europa ein unerwarteter Erfolg. Istvod war verärgert über die lange Verzögerung bei den Dreharbeiten und daraufhin gründet er seine eigene Filmgesellschaft. Malo Passo. Handlung gut. Auch wenn sie heutzutage ein bisschen fragwürdig ist. Ich meine da wurde die Frau verkauft an die Marvin. Aber ok. Darstellung gut. Auch wenn hier wieder Dirty Harry kein richtiger Dirty Harry ist. Aber erstmal er hat die Rolle angenommen, um mal was Neues auszuprobieren. Und die Musik und der Gesang. Gut. Fazit. Ein interessantes Western-New Segel, das man sich mal ansehen kann. Aber der geht über zwei Stunden. Ich hoffe euch hat die wieder kurze Review gefallen. Bis dann. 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 Dann.